Bretter aufgeschlagen und jedermann erwartet sich ein Fest. Wir wünschten sehr, der Menge zu behagen, besonders weil sie lebt und leben lässt. Sie sitzen schon mit hohen Augenbrauen gelassen da und möchten gern erstaunen. Wie machen wir es, dass alles frisch und neu und mit Bedeutung auch gefällig sei? Wer sich behaglich mitzuteilen weiß, den wird des Volkes Laune nicht erbittern. Er wünscht sich einen großen Kreis, um ihn gewisser zu erschüttern. Drum seid nur brav und zeigt euch musterhaft. Lasst Fantasie mit all ihren Chören, Vernunft, Verstand, Empfindung, Leidenschaft. Doch merkt euch wohl, nicht ohne Nachlappe. Ich find jeden, ob groß, ob klein, ich krieg's sie alle. Ehe sie sich umgucke, hab ich sie schon erwischt. Egal, wo sie sich versteckele, ich find sie überall. Das geht so schnell, da kommt keiner mit. Wenn ich ihnen die Hand aufleg, wird's ihnen schwarz vor der Augen. So schwarz, dass sie für nichts anders mehr taugen. Statt im Himmel schmoren sie dann ganz schnell in der Hölle. Die wart schon. Lieber Gott, dein Jedermann ist fast schon so gut wie da. Verarsch mich noch, wo es dann schon so dreckig geht. Du fürchst dich nicht vorm Herrgott sein Gebot. Du freust dich noch an unserer Not. Du machst uns allen zu Armen. Du kennst kein Erbarmen. Guckt euch an, den reichen Mann. Jedermann, Petermann, Jedermann, Petermann. Und deine Gesundheit, wir können ja ein anderes Mal. Mach du dir, mein Sohn, mal über meine Gesundheit kein Gedanken. Ich stehe schon lang mit einem Bein im Grab. Das bisschen Leben, das ich noch vor mir habe, ist mir egal. Das Einzige, um das ich mich kümmere, ist deine Seele. Mach nicht so ein Gesicht, wenn die nicht aufs Heil der Seele kommt. Geht es, passt dir nicht, dass ich dich das frage? Du läufst davon, guck mich an, Sohn. Das Leben ist nicht nur Saus und Braus. Von heute auf morgen ist alles aus. Verzieh nicht so das Gesicht. Du kommst auch noch bald von Herrgott. Geht nicht das denn an? Was willst du von mir? Wer bist du denn überhaupt? Der Herrgott schickt mich und ich soll mich beeilen. Und du auch, drum stehe ich da. Also, meine Mädchen, dann gehe ich jetzt. Aber in einer Stunde bin ich wieder da. Eine Stunde hänge ich noch dran. Verschenk sie nicht, jedermann. Gehst du ein Stückchen mit mir? Kein Schritt. Nicht um alles in der Welt. Wo du hin musst, will ich nicht hin. Ich wünsche dir, dass es schnell geht und du nicht leiden musst. Ich gehe, ich mach fort. Atschel! Dort noch? Da musst du hin? Kein 10 Gold bringe mich da noch. Das kannst du nicht von mir verlangen. Lieber in einem stockfinsteren Loch bei Wasser und bei Brot als auf ewig tot. Kopf hoch, jeder Mann, weh dich nicht auf. Es wird so schlimm nicht werden. Sag dem Herrgott einen schönen Gruß. Und jammer nicht, reiß dich zusammen. Ich muss dein Hahn. Atschel, bis andere Mal. Ich mit dir auf deine letzte Reise. Zeit ist um für uns auf dieser Erde. Für einen werden wir dort drüben leben. Zu diesem Plan? Einmal war davon, ich will dich holen. Der muss es aber sehr eilig haben. Na ja, dann mach's halt gut. Ja, und du musst mit. Auf, komm! Kein einziger!
Einzige Schritt mach ich. Ich bleib da, wo es mir gefällt. Du bist mein Eigentum. Du kommst mit und ob du mitkommst. Lass ich nicht nach. Ich gehöre zum Feind. Sag, wer schickt dich? Wer bist denn? Ich bin dein Gewissen. Mein Gewissen? Wie du noch jung warst, hast du noch zu mir gehalten. Aber wie du reich worden bist, hab ich nichts mehr gegolten. Dein Reichtum war mein Tod. Was soll ich denn jetzt noch mit kranken Leuten? Ich hab mit mir genug zu tun. Du wolltest doch vom Herrgott nichts wissen. Du wolltest gar nicht wissen, wer das ist. Heute weiß ich's. Der, vor dem wir alle kommen, der oberste Richter. Vor dem wir alle Rechenschaft ablegen müssen. Das ist die eine Seite. Und die anderen? Wenn die mit wehrt, hätt's euch allen mit gegeben. Gott ist die Liebe. Die hab ich mir schon lange verscherzt. Für mich gibt's keine Liebe mehr. Und warum ist er für dich gestorben? Für mich doch nicht. Und ob? Für dich, für euch, für alle. Mir! Wenn ich gegen den Krieg, dann platz ich. Da müssen viele andere dann dran glauben. So ein Fetze, weggeschnackt im letzten Augenblick. Es ist ein starkes Stück. Dein Vieh ist aus, du hast verloren. So eine Sauerei. Das könnt ihr doch mit mir mitmachen. Das geht doch nicht. Da fehlen an die Worte. Sowas geht doch nicht. Vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Lüg dich, schönes Blümelein, was heut noch grün und frisch da steht, wird morgen hinweggemäht. Die edlen Narzissen, die Zierden der Wiesen, die schönen Hyazinthen, die türkischen Winde, lüg dich, schönes Blümelein, die hunderttausend ungezählt, was unter die Segel fällt. Ihr Rosen, ihr Lilien, euch wird er ausbilden, auch die Kaiserkronen wird er nicht verschonen.